Du, Papa, sag einmal, was ist denn zurzeit mit der Mama los? Warum? Was soll denn los sein? Die stellt in letzter Zeit irgendwie so komische Fragen. Was für komische Fragen? So, wie schaut's aus? Möcht's ihr noch ein Bier? Setz dich hin, ich mach das schon. Das müsst's jetzt schon verstehen, wenn ihr alle da seid, dann ist das allweil ein Mordstress für die Mama, gell? Die hat mich noch ein Bier haben wollen. So, du willst zahlen. Jo. Vier Weißbier, das sind dann 18 Euro, gell? Passt, merci. Danke, super. Gut, dann wünsch ich dir noch schöne Ostern, gell? Gleichfalls, merci. Also dann, pfiat eich, Herr Pfarrer, pfiat Gott. Ja, was heißt da pfiat Gott? Sehen wir uns nicht gleich wieder in der Kirch zur Ostermess? Schauen Sie, Herr Pfarrer, ich bin ja gläubig, aber es gibt einen wesentlichen Unterschied zwischen dem Jesus und mir. Ah, da bin ich ja jetzt einmal gespannt. Ganz einfach. Der Jesus ist Ostern wieder auferstanden. Und ich leg mich Ostern erst mal wieder hin. Hey, was ist denn mit dir los? Ich hab eine gute und eine schlechte Nachricht. Welche möchtest du zuerst hören? Keine Ahnung, die schlechte? Ich mein, Ostern fällt heuer aus. Hey, warum jetzt das? Ich hab grad einen Osterhasen zusammengefahren. Okay, hör auf. Du, ich kann da überhaupt nichts dafür. Das Drecksviech ist mir direkt vors Auto gesprungen. Boah, das arme Viech. Ja. Ja, und was ist jetzt die gute Nachricht? Heut gibt's einen Hasenbraten. Das Drum hat mindestens 5 Pfund. Oh. Ich hab dir doch gesagt, dass ich bei der Regina bin. Ja, Osterdeko basteln. Ja, mei, weil's halt dazugehört. Möchtest du die Kinder erklären, dass dies Jahr der Osterhas net kommt? Na also. Du wärst doch jetzt 3 oder 4 Stunden einmal allein mit die Kinder klarkommen, oder? Ja, gut. Pfiat di. Was dauert jetzt da 3, 4 Stunden? Ja, unser Osterdeko-Bastelei. Das ist ein Krampf. Mir nehmen doch eh jedes Jahr das Gleiche her. Das weißt du. Aber mein Mann doch nicht. Geh, du bist mir eine. So. Klammert der sonst nie auf meine Auszeit. Prosecco? Ja, da hast du recht. Prosecco hört sich gut an. Ja, sag einmal, was treibst denn du? Ja, Ostereier verstecken, morgen kommen doch die Enkel. Mei, du wieder. Da hast du mehr Freud am Verstecken wie die Kinder am Suchen. Wenn ich was mach, dann mach ich's gescheit. Ja, und so gescheit, dass du zum Schluss nimmer weißt, was du sie da hast. Ich sag grad Hamster. Was denn? Den Hamster letztes Jahr für die Klei, den hab ich hundertprozentig im Garten versteckt. Ja, vielleicht hat ihn ja die Katz vor die Kinder erwischt. Ja, und samt dem Karton weggetragen, gell? Ja, was weiß ich, so eine Katz ist ja auch ein verrücktes Viech. Auweh. Was, auweh? Ich mein, dass die Katz unschuldig war. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.